Der Karlsruher SC präsentiert Wildpark TV. Powered by Baden TV. Das ist ein ganz anderes Spiel, aber die Schuhe werde ich machen mindestens zwei, dass sie da vorbeigehen. Wenn wir uns abgesprachen hätten, hätten wir das nicht geschafft, aber eins ist zu wenig, finde ich. Der Karlsruher SC präsentiert Wildpark TV. Powered by Baden TV.